Jawohl, sehr schön. Perfekt. Perfekt. Nein, der Goalie pariert das. Guten Morgen miteinander und ein gutes Neues. Jawohl, endlich ist auch mein erstes Video vom Jahr 2021 online. Und genau so wie mein letztes NHL-Video vom Jahr 2020 hat auch mein erstes Video vom Jahr 2021 fünf Matches. Ich hoffe, dass dir das Ganze gefällt. Wenn es so ist und du keine weiteren Videos möchtest verpassen, dann ganz einfach meinen Channel kostenlos abonnieren und dem Video natürlich noch einen Daumen nach oben da lassen. Und jetzt starten wir direkt rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und unser erster Live-Match ist gegen Servette Genf. Die Mannschaft, die auf der Tabelle, beziehungsweise wohl auf der Tabelle, direkt hinter uns ist. Und das neue Jahr startet nicht wirklich optimal für uns. Schöner Save da von Merzlikins. Kommen die Jungs, wir machen ein Unterzahlgoal. Sehr schön da. Zack, bam, Schuss, Goal. 1-0 in Unterzahl. Jawohl, so kann das neue Jahr starten. Perfekt. Unterzahlgoal ist immer schön. Und jetzt würde ich sagen, machen wir gerade das nächste hinten an. Nein, der Schuss geht daneben. Das Unterzahlspiel ist überstanden. Das heisst, jetzt komm, holen wir uns die Scheibe. Nein, Scheiße. Scheiße, bitte nicht Ausgleich, bitte nicht Ausgleich. Oh mein Gott, was für ein Save von Merzlikins. Wir brauchen unbedingt ein weiteres Goal und das Goal holen wir uns jetzt mit dem Angriff. Und wie wir es holen, jawohl, mit Ansage 2:0, yes! Dam, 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 dam. 3:0. 3:0. Es ist einfach viel zu easy gegangen, da durchzukommen. Und somit führen wir jetzt mit 3 Goal. Achtung, Jürg, Achtung, Jürg. Jawohl, perfekter Check. Und der nächste hinten an. Scheiße. Nein! Oh, schöner Save. Und noch schöner in einer Ruhe rausgespielt, der Konter, und somit führen wir bereits mit 4:0. Kein Goal kassieren noch in der letzten Spielminute. Und der Merzlikins pariert, yes! Zweites Drittel, Genf ganz gefährlich und der Merzlikins absolut safe. Da gibt es einen ersten richtigen Angriff im zweiten Drittel für uns. Es sieht danach aus und, ah fuck, was mache ich? Ein Goal? Nein! So haben wir wieder mal ein Unterzahlspiel überstanden. Aber hey, das letzte Unterzahlspiel ist ja sehr erfreulich für uns gelaufen. Und das mal leider nicht. Wir haben aber noch Zeit. Und mit einem Bully-Goal könnte es doch wieder erfreulich sein. Nein, auf die Maske vom Goalie. Einfach kein Goal kassieren, das ist das Wichtigste in dem Unterzahlspiel. Und noch geiler wäre es, wenn wir da durchkommen würden. Wir kommen durch, hey, wir kommen durch. Und zack, Goal. Nein, schade. Aufgepasst, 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 aufgepasst. Merzlikins, passt auf, jawohl. So, Unterzahlspiel ist überstanden. Und jetzt heisst es wieder Druck aufbauen. Richtig geiler, fetter Druck und mit Goal. Aber das ist noch nichts. Jetzt aber, jawohl, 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 jawohl. Nein, der Goalie pariert. Scheiße, ich habe jetzt gedacht, ich konzentriere mich richtig und dann kassieren wir auch kein Goal. Hat aber nichts gebracht, da kassieren wir das 1:4. Scheiße, Mann! Sehr guter Check. Noch schönerer Pass. Und noch schöneres. Nein, kein Goal! Nicht da, nicht da, nicht da. Schön, Merzlikins. Holen wir uns wieder die 4 Tore Vorsprungführung. Komm, das ist jetzt an der Zeit, aber nicht, wenn man auf der Goalie schiesst. Holen wir uns die Scheibe da. Holen wir sie uns. Jawohl. Zack. Nein, was mache ich? Aber wir haben noch die Scheibe, wir haben sie noch. Ah, du. Nein, nein, nicht da, Jungs. La, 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 la. Nein, er pariert. Das wäre zu schön gewesen. Ach du Scheiße, was für ein erster Save. Aber gegen den Nachschuss hat der Merzlikins nichts mehr können machen. Und jetzt steht's nur noch 2:4. Nein, Mann. Egal, holen wir uns jetzt halt wieder. 3 Tore Führung, oder? Mit einem Abpraller. Nein, er schießt einfach über die Scheibe. Nein, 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 nein. Jetzt dritter Powerplay von Servette ist erfolgreich und jetzt steht schon 3:4 nach dieser schönen, souveränen 4:0 Führung. Ist jetzt nur noch 3:4. So, jetzt nochmal das Unterzahlgoal. Wir brauchen jetzt nochmal das Unterzahlgoal. Und da ist es. Jawohl, da ist es. Es klappt tatsächlich. Das Unterzahlgoal. Und das ist so was verdammt wichtig. 5:3. Wir sind in der letzten Spielminute. Klar nimmt Servette noch der Goalie raus. Nein, kein Goal. Kein Goal. Kein Goal. Schömerz legt ins und dann, ja, da kann er gleich wieder nichts machen. Scheiße, 4:5. Servette ist wieder dran. Nein, wir verlieren das wichtige Bully. Gar nicht gut. Oh, jetzt haben wir die Scheibe. Yes. Komm raus. Füri. Jawohl. Nein, jetzt wollte ich doch schiessen. Scheiße, Mann. Aber das schaffen sie nicht mehr. Das schaffen sie nicht mehr. Jawohl, da ist die Rede. Wir gewinnen den extrem spannenden Match. Zweite gegen der Dritte. Und der Zweite, wir, der SC Bern, der Entscheidende mit 5:4 für uns. Yes! Und jetzt wird der absolute Spitzenkampf. Erste Lausanne gegen der Zweite Bern. Noch simuliert. Vielleicht haben wir Glück und können den Match für uns entscheiden. Erstes Drittel 1:2 für Lausanne. 2:3 nach dem zweiten Drittel. Und am Schluss gewinnen wir mit 5:4. Jawohl, wir besiegen Lausanne. Yes! Können wir auch der zweite simulierte Match gegen Freiburg für uns entscheiden. Nach dem ersten Drittel steht es 2:0. 4:0 nach zwei Drittel sieht sehr gut aus. Und am Schluss gewinnen wir den Match mit 4:1. Jawohl! Dritte Match, der simuliert wird, und das mal gegen Genf Servette, also das Team, das wir vorher ganz knapp geschlagen haben. 1:1 nach dem ersten Drittel. 2:1 für Genf nach dem zweiten Drittel. Bitte kehren das, Jungs. Leider nicht kehrt. Wir verlieren den Match mit 1:2. Mann, Scheiße. Und somit kommen wir zu unserem zweiten Live-Match gegen der HC Davos. Und das Mal werde ich am Schluss nicht wie vor mir sagen, Scheiße, sondern yes, jawohl, geil, weil wir den Match für uns werden entscheiden. Der HC Davos ist natürlich ein starkes Team, sehr schön, Liggins. Erst recht, weil sie daheim spielen dürfen. Darum ist wichtig, dass wir sehr gut verteidigen können und die wenigen Angriffe, die uns geboten werden, wir dann auch erfolgreich können abschließen. Und das tun wir auch. Erste richtige Angriff wird verwertet zum 1:0. Jawohl! Aufgepasst, Jürg, aufgepasst. Merzlikins passt auf. Jawohl, sehr schön. Perfekt. Perfekt. Nein, der Goalie pariert das. Aber der Angriff, der wird erfolgreich, oder? Nein, auch nicht. Einfach so lange wie möglich zu Null halten. Das ist wichtig. Sehr schön, Merzlikins. Yes. So, letzte Spielminute vom ersten Drittel. Machen wir noch eine weitere Kiste. Bisher ist der Match nicht wirklich so extrem offensiv prägt von uns. Und nach einem guten aufbauenden ersten Drittel, hoffentlich haben wir jetzt ein noch besseres zweites Drittel. Komm schon, nein! Jawohl, sehr schön. Zack, Pass, Schiessen, Goal! Nein, er pariert das, Mann. Davos ist zwar in dem Match bisher noch nicht so ganz gefährlich gewesen, schön dazwischen. Nichtsdestotrotz brauchen wir jetzt so schnell wie möglich als 2:0. Wir brauchen das und darum erzielen wir es auch. Jawohl, 2:0 für den SCB. Yes! Kommt, tätschen wir den um. Jawohl, sehr schön. Passen. Perfekt. Komm schon, durch. Jawohl. Querpass und Schuss und nix. Perfekte Checks. Aber was ist das? Nein. Achtung, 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 Achtung. Oh. Puh. Kommen die Jungs, ey. Wir holen noch ein drittes Goal. Wir brauchen die Goal. Wir brauchen die Goal. Null halten, null halten, null halten. Merzlikins, jawohl. Wo ist Chiba? Weg. Einfach weg mit der. So, wir sind im dritten und hoffentlich auch letzten Drittel, wo uns der Sieg wird bringen. Merzlikins, sehr schöner Save. Also die Zeit, die rennt absolut davon. Hey. Jetzt hoffen wir, dass wir auch unsere Gegner überrennen mit einem Goal. Aber nein, Mann, so schlecht von mir. Es wird aber Zeit, dass wir das wichtige 3:0 erzielen. Einfach kein Goal kassieren. Hey, das wäre der erste Shutout für der SCB in dieser Saison. Und Merzlikins pariert. Letzte 2 Minuten laufen. HCD greift ganz gefährlich an. Scheiße. Oh mein Gott. HCD ohne Goalie greift gefährlich an. Merzlikins pariert. So, jetzt haben wir endlich Zugriff auf die Scheibe. Nein, Scheiße. Ah, fuck, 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 fuck. Schön, Merzlikins. Wow, was für ein Save, Merzlikins hat jetzt den Shutout einfach absolut verdient. Und das war's. Komm, das war's. Wo ist die Sirene? Da ist sie. Wir gewinnen gegen den HCD mit 2:0. Überrennt. Kann man sagen, vielleicht aber auch nicht. Aber egal, mir mit seinem ersten Shoutout da für den SCB in der Saison überhaupt. Was sind das für unglaubliche Matches heute? Einfach eine absolut geile Folge haben wir heute wieder gehabt. Wenn es dir heute auch wieder gefallen hat, dann weißt du genau, du kannst nicht der Einzige sein. Es muss noch andere geben, denen das auch gefällt. Also, im Jahr 2021 steht doch alles unter dem Namen. Wir teilen alle Videos von Jürg, von unserem Grisha Yeti auf allen möglichen Social Media Kanälen. Dann machen doch das auch, denn ich bin jetzt draußen. Danke dir nochmal fürs Zuschauen. Hoffe wirklich, es hat dir gefallen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!